Hallo, liebe Perlenstickliebende, schön, dass du wieder hier bist und mit mir bist und mir heute wieder über die Schulter schauen möchtest. Heute habe ich einen Quick-Tipp, den ich in meinem Wohlfühlkämmerlein selber ausklamüsert habe, weil ich gerne praktisch arbeite. Ihr wisst ja, ich habe es schon einige Mal erwähnt, bei mir muss immer alles easy peasy gehen, wenn es sich um das Hobby handelt. Da mag ich es dann nicht, wenn ich irgendwie kompliziertere Wege gehen müsste. Es muss Spaß machen, es muss einfach sein. Und da jetzt auch immer mehr Motive und so dazukommen und man ja auch gerne an allen immer mal so teilweise arbeiten möchte, ist es doch schön, wenn man schneller vorankommt. Und deshalb kommt jetzt mein Quick-Tipp. Video wird vielleicht nicht irgendwie ein Quickie sein, aber die Zeit, die werdet ihr sicherlich auch haben. Und das macht euch ja auch Spaß. Ich weiß, dass die längeren Videos auch gerne gesehen werden. Aber es ist ein Quick-Tipp. Gut, also, was ihr braucht, ist erstmal eine längere Nadel. Dieses hier ist eine Perlenwebnadel, die ist 8 cm lang. Die sind wunderbar, die sind flexibel, die sind standhaft, also dass sich diese nicht so leicht biegen. Deswegen für diesen Zweck sind die optimal. Da fädelt ihr euch einen Faden drauf, einen längeren, würde ich sagen. Und dann habe ich für das Ende hier eine Klemme dran gemacht, damit ich keine abhauenden Perlen habe. Damit ich nicht immer mich um das Ende sorgen muss, habe ich mir hier so eine Klemme dran gemacht. Oder ihr könnt euch auch irgendwie hier am Ende Washi-Tape ankleben. Wie gesagt, damit euch die Perlen nicht abhauen. Ich habe schon ein bisschen vorgefädelt. Das ist das Vorsortieren in Fadenform bei mir. Nach der Vorlage habe ich diese hier aufgereiht. Und deshalb, warum ich von dieser Nadel so schwärme, zeige ich euch jetzt. Ich werde gleich einige Perlen aufnehmen und da gebe ich dann mal etwas Musik drüber. Damit ihr mal seht, wie schön das geht hier mit so einer langen Nadel und wie schnell das Ganze läuft. Es ist ja schon mal vom Vorteil, dass ihr das aufgefädelt habt. So, let's go mit Musik.
Ich habe jetzt wirklich in Turbo-Schnelle einiges aufgefädelt. Und jetzt kommt das, was ich bei mir im Kämmerlein ausklamüsert habe. Ich habe ein Räucherstäbchenhalter genommen. Ich hatte davon mehrere zu Hause, weil ich auch Räucherstäbchen regelmäßig nutze. Und ich hatte mir mal so ein Set bestellt und da waren ein paar mit dabei. Und da habe ich mir gedacht, erst hatte ich die Perlen hier so reingelegt, die ich aufgefädelt habe. Da ist so eine Mulde drin und das ist mir dann doch so ein bisschen gefährlich hin und her gekullert. Da habe ich dann Angst gehabt, dass die Perlen ihre Plätze tauschen bei so einer kleinen Bewegung. Und da habe ich gedacht, was kannst du machen? Dann habe ich mir ein Rosenholzstäbchen zur Hand genommen. Die gibt es einmal in dieser langen Form und dann gibt es auch kürzere. Aber ich habe die lange Form genommen. Die gibt es in der Drogerie, um damit die Nagelhaut zurückzuschieben. Das kennen sicherlich die meisten von euch. Für einen schmalen Taler zu bekommen. Ja, dann habe ich mir das mit Sekundenkleber in diese Mulde eingeklebt. Und mein Ansinnen war es, dass ich hier so eine schmale Mulde mir dann zaubern kann. Hier so am Rand, damit die Perlen gut aufliegen. So, da bin ich wieder. Leider musste ich das Video stoppen, weil Alltagsgedönsel dazwischen gefunkt hat. Und jetzt ist es ein paar Stunden später und deswegen habt ihr wahrscheinlich auch fürs Auge bemerkbar eine Lichtveränderung. Und Perlen sind da jetzt auch ein bisschen weniger geworden. Also seid nicht irritiert. Ich habe jetzt dort angesetzt, wo ich vorhin aufgehört habe. Ja, was ich noch sagen kann, ich habe hier unter dem Teil Magneten geklebt, damit ich hier noch ein bisschen sichereren Stand habe. Und hier unten unter der Matte, auf der ich arbeite, habe ich dann auch nochmal 2 Magneten. Zwar wackelt es jetzt so ein bisschen, aber da sind wir ja dann sowieso ein bisschen vorsichtiger beim Arbeiten, ne? Aber es rutscht halt in dem Sinne nicht weg. Ja, so. Und das, was ihr jetzt macht. Wir haben ja hier die Perlen aufgefädelt. Und was ich euch empfehlen würde, ich würde jetzt nicht einen ganzen Strang hier auf einmal ablegen, wenn ihr jetzt mehr aufgefädelt habt. Beispielsweise bis hier hinten. Ich nehme mir dann immer, ich mache das dann hier halt auf. Und ich lege mir immer jetzt so ein Teil Perlen hier ab. Von dem, was ich aufgefädelt habe, damit ich hier nicht so viel rumfliegen habe. So, dann zieht ihr euch das hier vorsichtig ab. So könnt ihr dann euren Faden, eure Perlen vom Faden peu à peu abarbeiten. Das legen wir zur Seite und ich zeige euch mal, wie super das ist hier jetzt. Zumal ihr auch ganz leicht die Perlen dort aufnehmen könnt. Also es ist wirklich sowas von easy peasy. Ich bin manchmal schon stolz auf meine praktischen Gedanken, die ich manchmal so habe. So. Und der Vorteil, der auch nennenswert ist, der ist wichtig in meinen Augen, wenn ihr jetzt mit der Nadel hier an die Perle rangeht, dann habt ihr hier hinten einen Rückhalt und könnt euch die Perle hier so, guck mal, richtig, ich lege es nochmal zurück. Das ist dann wirklich einfach aufzufädeln, schaut mal. Dann könnt ihr euch das hier hochholen. Ist das nicht einfach hier? Bei der nächsten genauso. Das ist, finde ich, auch ein großer Vorteil. So, und jetzt arbeiten wir das ab und ich mache das jetzt mit Musikuntermalung.
So, viel Spaß beim Zuschauen. Bis hierhin und nicht weiter. Ich hoffe, euch hat das Video und die Idee gefallen, und wenn dem so ist, dann wisst ihr ja genau. Ja,
Wenn ihr diese Idee anwendet, würde ich mich über eine Erwähnung meines Kanals freuen. Das wäre sehr freundlich von euch. Und dann sage ich mal, lasst euch nicht das Licht klauen und habt einen schönen Tag oder eine kuschelige Nacht, je nachdem, wann ihr dieses Video schaut. Und dann sage ich dann bis denne. Bye, bye. Ciao, ciao. Tschüss.